Ja, mit den vorangegangenen Eindrücken heiße ich euch aufs Herzlichste und aufs Allerschärfste willkommen zu einem neuen Joscha und Dexter auf Tour Video. Und zwar befinden wir uns heute an einer ehemaligen Richtfunkstation der Bundeswehr. Technische Sachen, also von wann bis wann das betrieben wurde und die genaue Bezeichnung etc., das blende ich euch hier wieder in die gelben Untertitel ein. Wir machen jetzt hier erstmal ganz einfach eine Geländebegehung und schauen mal, was wir hier so an Struktur auf dem Gelände haben, was wir erkennen können, deuten können und was vielleicht auch nicht. Und ja, ihr habt das gerade schon gesehen. Begehen ist hier jetzt kein Thema. Wir haben also hier ein Scheunentor, großes Loch im Zaun. Hier haben scheinbar Rodungsarbeiten stattgefunden, die mir natürlich hier bei dem Video sehr in die Karten spielen, denn man kann sehen, hier stand schon einiges an dichtem Gehölz. Sah vielleicht auch ganz romantisch aus, mag sein, weiß aber nicht, wie gut man die Sachen hier hätte dann sehen können und auch begehen können. Deshalb ist das vielleicht einfach nicht schlecht, dass es jetzt so aussieht und dass man sich nicht ärgert, dass es vorher viel schöner aussah. Wir haben hier zunächst einmal, und da gehe ich jetzt als erstes drauf ein, Betonstrukturen 1, 2, 3. Das wirkt für mich so, als wenn wir hier die Sockel haben von diesen kleinen Mehrzweckschuppen, die hier stehen. Was hier konkret drin gelagert wurde, das entzieht sich meiner Kenntnis. Ob man da Pioniermaterial teilweise drin hatte. Also ich meine, es ist eine Richtfunkstelle. Ein größeres Aufkommen an Munition nehme ich jetzt nicht an, dass das hier drin war. Aber wer das weiß, der schreibt mir das bitte. Mal einmal hier reinschauen noch. Ja, es liegen Dinge da drin. Oh ja, das ist, glaube ich, noch ein altes, irgendwie ein Hornissennest oder sowas. Ja, machen wir wieder zu. Also ich nehme an, so ein Teil stand da vorne auch. Und wir haben da entsprechend die Sockel, weil wir sehen hier, wenn wir drunter gucken, auch diese Betonstruktur im hinteren Bereich des Gebäudes, in Hanglage. Hier oben drauf sehen wir auch Dinge. Da sehen wir unter anderem diesen Funkturm, da vorne das Verwaltungsbereitschaftsgebäude. Und das Ganze schauen wir uns jetzt auch mal an. Und ich schalte euch wieder zu, wenn wir da vorne sind. So, von da unten kommen wir. Hier oben haben wir einen Kasten. Und da wurde mir gerade gesagt, hier seien die Anschlüsse der externen Fernmeldeleitung drin. Sieht auf jeden Fall super aus. Da ist auch irgendwie ein kleines Licht oder vielleicht sogar eine Heizung eingebaut. Ich mache das hier schnell wieder zu. So, da vorne ist der Funkmast, wie ihr unschwer erkennen könnt. Dann haben wir hier den hinteren Bereich des Gebäudes. Reinfilmen werde ich da erst nicht. Da gibt es auch, glaube ich, keine Erkenntnisse, außer dass hier der Fernmelder angegangen ist. Ein Bewegungsmelder mit einem Licht ist hier angegangen gerade. Gut. Gehen wir mal auf die Seite zu. Es regnet wie in Strömen, das ist nicht so schön. Mal eben gucken, einmal ja, Linse sauber gemacht. So, dann haben wir hier den seitlichen Gebäudeteil und wir haben hier eines der kleinen Aufbewahrungshäuschen ist es ja nicht, Aufbewahrungsstände für den Brandbekämpfungssatz. Der ist hier auch mal richtig schön noch erhalten. Hier die ganzen Pinöppel sind da noch dran. Ja, der Inhalt ist eben leider nicht mehr da. Ist in Rot gehalten. In dem ehemaligen Depot in Längerich ist das ebenfalls in dieser Farbe gehalten. So, dann kommen wir hier noch zu dem Gebäude nach vorne. Ist halt hier der typische Behördenzweckbau. Hier sieht man auch, wie verwildert das hier alles war. Das wird also alles weggemäht. Da haben wir hier den Eingangsbereich. So, den filme ich euch auch mal eben. Hier vorne haben wir noch eine vergitterte Tür, irgendein Luftschacht wird das sein. Da oben haben wir ebenfalls noch Splitterschutz vor diesen B- und Entlüftungsteilen. Gucken wir uns gleich auch noch mal an. Jetzt gucken wir aber auch noch mal eben vor dem Gelände. Und zwar hat man es sich auf dieser Dienststelle natürlich auch gut gehen lassen. So soll das ja auch sein.
Hier hat man sich einen wunderbaren Spa-Bereich angelegt. Und zwar haben wir hier vorne einen Kamin. Oder wahrscheinlich war das eben auch als Grill nutzbar. Da hat man sich hier richtig schön was hingemauert. Ne? Einen schönen Teich hat man sich angelegt. Und weil man das natürlich auch richtig genießen wollte, haben wir hier ebenfalls so ein kleines Tisch-Stuhl-Ensemble, wo man mit Sicherheit gerade auch im Sommer hier immer schön gegrillt und gespeist hat, um sich den Dienstalltag hier etwas zu versüßen. Ich nehme an, Dienst auf so einer Anlage zu machen, war eine ganz entspannte Geschichte. Kannst du als Berufssoldat auf jeden Fall schön deine Zeit absitzen und hast nicht viel Stress. Nehme ich an. Ihr wisst nicht, was es ist. Also in der Theorie, sowas kann natürlich eine Zwingeranlage gewesen sein. Wir haben hier eine Ablaufrinne, vielleicht um das zu reinigen. Wir haben hier auch noch so einen kleinen Zaun. Da seht ihr hier die abgesägten Zaunpfosten. Hier vorne sind die ausgegraben worden. Also irgendwie war dieser Bereich hier auch mit so einem Zaun nochmal in sich geschlossen. Mag sein. Also vielleicht hatte man hier Hunde, wobei ich sagen muss, das Gelände ist jetzt eigentlich auch nicht so riesig und unübersichtlich, dass man sich jetzt hier irgendwie Wachhunde halten müsste. Also wer das weiß, was da mal drin war, der mag sich dazu bitte äußern. Ich wäre sehr froh, wenn ich da noch Informationen zu bekomme. Jetzt gehen wir noch einmal kurz in den vorderen Torbereich. Hier vorne zeige ich euch noch was. Dazu habe ich dann auch noch ein Foto, wie es mal aussah. Ich denke, dass ich das, oder ich hoffe, dass ich es zur Verfügung gestellt bekomme, dass ich es benutzen darf. Man sagt ja immer höflich. So, hier war mal ein Wappenschild angebracht von der Einheit. Und das Ganze, weil ich das Foto ja schon gesehen habe, war in Kupfer gehalten. Und ja, hat man natürlich dann entwendet. Ne? Jetzt gehen wir noch mal eben hinter das Gebäude. Hier haben wir nämlich auch noch eine Struktur gefunden, die da auch sehr interessant ist. Hier so hochgehen. Jetzt hier auch One Take. Gucken, wie sieht es aus mit Wassertropfen auf der Kamera. Nö, das sieht alle ganz gut aus. Ah ja, hier die Splitterschutz Verbunkerungen, auch alle mit Blitzableiter gesichert. Und dann haben wir hier vorne noch einen offenstehenden Bunker. Ach, Bunker, nee, es ist etwas Verbunkertes. Kann mit der Lüftung zu tun haben. Das entzieht sich jetzt auch meiner Kenntnis. Auch hier haben wir wieder diese Splitterschutzelemente auf Scharnier. Das kann man also abmachen, um dann dahinter auch entsprechende Wartungsarbeiten durchführen zu können. Hier oben sieht man auch klar, ist das alles eben entsprechend vor Überspannung durch Blitzschlag geschützt. Wir sind ja hier auch an einer Richtfunkstation, das sollte schon alles elektrisch gut abgesichert sein. Hier haben wir den Notausstieg eines unter dem Gelände befindlichen kleinen Bunkers. Ist allerdings verschlossen, da sind wir jetzt nicht reingekommen. Dann gehen wir hier nochmal hin und wir sind hier dann an dem Funkmast direkt. Ich filme da einmal so dran hoch. So sieht das Ganze aus. Und hier sind noch irgendwelche Kabelführungen, die da entsprechend durch Metall geschützt sind. Hier vorne auch. Hier geht es nochmal ganz... Oh, hat der Hund denn da gemacht? Nix. Ausgerutscht. Hier geht es nochmal ganz steil in die Erde runter. Ja. Und dann sind wir hier auch mit unserem Rundgang schon am Ende. Denn da vorne haben wir wieder dieses kleine Multifunktionsgeräte-Schäppchen. Ich weiß es nicht. Mein letzter Schwenk noch. Wie gesagt, weitere Informationen dann in den gelben Untertiteln. Und damit beenden wir auch dieses kleine Intermezzo. Und ich wünsche euch alles Gute. Schaltet gerne wieder ein. Lasst ein Abo da. Wir sehen uns die Tage. Ciao, ciao.